Heilige Nacht von Isabel Kaiser Sie waren obdachlos und froren, durch ihre Mäntel blies der Wind. In einem Stall hat sie geboren und bettete auf Stroh ihr Kind. Da lag es starr, vom Frost bezwungen, nur Ochs und Esel hielten Wacht. Sie leckten es mit rauen Zungen und brüllten mahnend durch die Nacht. Die Hürten wachten bei den Herden, da traf ihr Haupt ein heller Strahl. Und, Friede, Friede sei auf Erden, ertönt der Engel Lied durchs Tal. Und wie die Könige gewahren im Morgenland des Sternes Pracht, da reiten sie auf Dromedaren mit Gold und Mürre durch die Nacht, die heilige Nacht. Wie viele Kinder sind geboren auf Stroh in dumpfer Kellerluft. Sie litten, hungerten und froren und wussten nichts von Tannenduft. Sie sahen nicht die Engel wallen, es hielt kein Hund bei ihnen wacht. Und keines Menschen wohlgefallen, klang hilfreich durch die Winternacht. Wohl huscht der Sterne heller Schimmer, liebkosend auf die kahle Wand. Vergeblich hoffen sie doch immer, die Boten aus dem Morgenland. Geh hin und weide diese Herde, der Stern der Liebe führe dich sacht. Bring Gold und Mürre, dass es werde, heilige Nacht. Untertitelung des ZDF für funk, 2017